Ich bin zum Asseigelode bei Feine Lüte, die boh auch honn. Mie Frau hat mich ewenk berode, sie gitt jo so gern anstammt stammt. Sie sehet, du deft von jeder Schössel, boh, rie könnt immer nur r'bisse nippen. Etsem banns einigermasen gitt den Rüssel und steck mir jo nischt in die Kippe. Kaute schwaadnet mit dem Schinke und ass die bochtnet mit der Schell und eider umfangst mit dem Tränke hall mit der Esserei erst stell. Du deftst au net in Dela nie bloß, nahm jo kein Knoche in die Hand, suft der Schnaps net oisem Wieg los und dränkt der Schambus mit Verstand. Banns Fisch gitt mit Grede, schmier die Grede net ons Tischt doch i. Und banns Roulade gitt mit Fede, dann spitzt die Fede net in de Wieg. Do net mit dem Messer esse, du könnst dir do bei Wege do. Banns Hummer goa selte gab, leste besser mit dinne Länge hängde fo. Und gickel au net mit der Gobel ständig in dinner Sohle krumm. Machs mulch uit so und halt din Schnobel, solang en halbe Klus ist drin. Do dich net uebern Dela boge, ass langsam, schnu net bein guill. Und bannse noch mit Kaffee komme, suft net ois der Engertass. Mann, nam dich joe wenngse somme, ich gen sonst net meh of digas. So weit hot mich mi Frau berode, do san ich. Geralde, komm, los sei. Do mire pan Kartoffelbrode, banns gitt mit Sperg. Ich blinde ei. Do mire pan Kartoffelbrode, banns gitt mit Sperg. Untertitelung des ZDF, 2020